Die zu veräußernde gut gepflegte Zweizimmerwohnung befindet sich in Berlin-Lichtenrade. 1972 wurde das Mehrparteienhaus erbaut. Das Objekt verfügt über ein Badezimmer, ein Schlafzimmer und einen Balkon. Die Ausstattung befindet sich in einem guten Zustand. Bei einer Wohnfläche von ca. 65 Quadratmetern beläuft sich der Kaufpreis dieser Etagenwohnung auf 99.800 €. JHO Immobilien steht Ihnen gerne für Fragen zur Verfügung.